Viele Mandanten fragen mich, soll ich eigentlich noch Gold in Deutschland kaufen und Gold in Deutschland lagern oder das lieber im Ausland tun? Mit dieser Frage wollen wir uns in diesem Video einmal beschäftigen. Bevor wir uns mit der Frage beschäftigen, wo ich jetzt Gold kaufe und lagere, sollten wir uns nochmal vergegenwärtigen, warum wir überhaupt Gold kaufen. Gold kaufe ich ja letztlich zur Absicherung. Gold ist ein sicherer Hafen. Gold dient seit Menschengedenken als Wertspeicher. Gegen was kann ich mich absichern? Nun, natürlich alle kennen den Worst Case. Wir gehen davon aus, es bricht irgendein Krieg aus. Dann hoffe ich, dass ich mit meinem Goldbarren irgendwie nach Südamerika komme, mir dort ein Stück Land kaufe und dort noch als Landwirt leben kann und sozusagen dort die Krise überwintern kann. Das ist der Worst Case. Also alles bricht zusammen. Die herkömmlichen Währungen sind nichts mehr wert, aber Gold natürlich behält seinen Wert. Es war schon immer wertvoll. Es ist inhärent eben wertvoll, weil es so selten ist. Also kann ich hier mit Gold eine neue Existenz aufbauen, wenn alles andere nicht mehr geht. Das ist sicherlich korrekt. Wobei ich würde sagen, die meisten von uns glauben ja nicht dran, dass die Welt jetzt hier in den nächsten Monaten und Jahren untergeht. Und ich kann mir auch nicht vorstellen, dass wir Gold vor allen Dingen aus dem Grund haben, um uns hier gegen den Dritten Weltkrieg abzusichern. Viel wahrscheinlicher sind andere Risiken, gegen die ich mich mit Gold absichern kann. Zum Beispiel das Währungsrisiko. Jeder, der sich die Entwicklung des Euros anschaut, kann nachvollziehen, dass man hier, gelinde gesagt, besorgt ist um diese Währung. Gigantische Schulden. Auch schon grundsätzlich bei der Schaffung des Euros gab es große Ungleichheit zwischen den verschiedenen Ländern. Also auch hier ist im System schon irgendwas faul, denken viele. Daher, dass der Euro abschmiert oder zumindest stark an Wert verliert. Das können viele nachvollziehen, davon gehen viele aus. Also kann ich mich hier gegen ein solches Risiko mit Gold absichern, denn Gold behält seinen Wert. Das heißt, egal was eigentlich mit dem Euro passiert, Gold werde ich immer umtauschen können zu einem dann gültigen Kurs in Euro, dann viel mehr Euro dazu bekommen. Die werden dann viel weniger wert sein. Aber wie gesagt, ich nutze Gold als Wertspeicher. Was sind andere Risiken, gegen die ich mich absichern kann? Nun zum Beispiel eine Krise des Bankensystems. Wir haben ja schon vielfach gehört, es gibt ein SAG-Gesetz in Deutschland und vergleichbare Gesetze natürlich auch in anderen EU-Ländern. Wenn es also hier kracht bei der Bank und du hast mehr als 100.000 Euro Geld auf der Bank, Geld auf dem Konto, dann kann die Bank das einkassieren und sich auf deine Kosten sanieren. Im Gegenzug bekommst du Aktien dann dieser Bank. Das kann dir mit Gold freilich nicht passieren. Das Gleiche auch am Aktienmarkt. Kommt es zu einem großen Crash, dann bist du mit Gold davor sicher. Gold schützt auch gegen staatliche Übergriffigkeit, denn Gold kann ich schwer kontrollieren, wo sich Gold befindet, wohin ich Gold mitnehme. Ich kann es am Körper tragen, ich kann es im Auto mitnehmen und so weiter und so fort. Das alles lässt sich für den Staat nur schwer kontrollieren, ganz anders als zum Beispiel Immobilien, die vielleicht mit einer Zwangshypothek belegt werden können, wie wir das ja in Deutschland nach dem Zweiten Weltkrieg gesehen haben, den sogenannten Lastenausgleich. So, das sind all die Gründe, warum ich Gold kaufe, warum ich Gold habe. Wie gesagt, als Absicherung, auf Englisch sagt man als Hedge, gegen diese Risiken. Dafür habe ich Gold. Das heißt, jeder, der Gold kauft, hält es bis zu einem gewissen Grad wahrscheinlich, dass es zu solchen Szenarien kommt. Vielleicht nicht sehr wahrscheinlich, denn dann würde ich ja all mein Vermögen in Gold halten. Aber man sagt, okay, das sind Dinge, die möglicherweise passieren können. Das heißt also, wenn wir solche Risiken als realistisch betrachten, vielleicht nicht sehr wahrscheinlich, aber als ein Szenario, das möglicherweise eintreten könnte, dann sollte ich in die Geschichtsbücher schauen und mal sehen, was bei anderen Währungskrisen so passiert ist. Welche Maßnahmen hat der Staat ergriffen,
als es in der Vergangenheit, und ich rede jetzt nicht von vor 500 Jahren, sondern in den letzten 50 Jahren, 80 Jahren seit dem Zweiten Weltkrieg, was ist dort passiert bei Währungskrisen? Nun, es gibt verschiedene Beispiele. Ich rate dir dazu, einmal Wikipedia anzuschauen. Hier findest du Beispiele aus Deutschland, Großbritannien, Indien und den USA, wo im Grunde zu Zeiten einer Währungskrise Gold verboten wurde. Gold eingezogen wurde dann durch den Staat. Die Amerikaner gingen sogar mal so weit, dass sie gesagt haben, selbst Amerikaner, die im Ausland leben, dürfen kein Gold mehr besitzen. Auch in Deutschland war letztlich der Goldverkauf, der Goldbesitz bis 1955 nicht frei möglich. Das sind also Dinge, die wir berücksichtigen müssen. Jetzt gehen wir also mal davon aus, es kommt zu einer solchen Währungskrise. Wir wissen ja, parallel laufen dort andere Dinge in der EU. Zum Beispiel wird gerade ein EU-Vermögensregister etabliert. Dort werden dann Vermögen gespeichert werden, zumindest jene Vermögensgegenstände über 200.000 Euro. Wenn du also hier Gold in beträchtlicher Menge besitzt und in der EU wohnst, dann würde dieses Gold dort erfasst werden. Nun gehen wir davon aus, dass es zu einer Währungskrise kommt. Und wie gesagt, ich rede jetzt nicht vom Dritten Weltkrieg oder sowas, ja, nicht vom Weltuntergang, also überhaupt nicht, sondern von einer Krise, wie sie eben in den letzten 80 Jahren seit dem Zweiten Weltkrieg aufgetreten ist. Dann muss man ja wenigstens in Betracht ziehen, dass Gold möglicherweise wieder verboten werden könnte. So, wenn Gold verboten wird, was glaubst du, wo der Staat als erstes anklopft und möglicherweise nach Goldkunden fragt, die vielleicht hier noch Gold gekauft haben und vielleicht weniger als 200.000 Euro, weil der Rest steht ja im Vermögensregister dann drin. So, es werden die deutschen Banken sein. Und natürlich werden es die deutschen Goldhändler sein. Und jene, die in YouTube ganz groß sind, die werden die ersten sein, weil die kennt jeder. So, da geht der Staat dann hin. Und wenn dann diese auch noch Goldlager betreiben, die in Deutschland sind, da kannst du dir vorstellen, welches Gold hier am ersten konfisziert wird, oder ich sollte vielleicht sagen konfisziert wird, dir dann abgekauft wird für wertlose Euros. Also, frage dich selbst. Du kaufst Gold aus einem bestimmten Grund, nämlich dich abzusichern. Dich abzusichern gegenüber deiner lokalen Währung, wo du jetzt momentan lebst, gegenüber den Risiken des Staates, wo du jetzt momentan lebst, in diesem Fall Deutschland, wenn du noch nicht ausgewandert bist. Da wäre es ja im Grunde verrückt zu sagen, ich kaufe Gold in diesem Land, gegen dessen Risiken ich mich eigentlich absichern will. Ja, es kann ja dann nur die richtige Antwort sein, auf keinen Fall kaufe ich hier Gold und auf keinen Fall lagere ich hier Gold. Denn dann wäre ja mein Hedging, sozusagen meine Absicherung, komplett für die Katze. Ja, wenn ich alles im gleichen System behalte, am besten noch bei irgendeiner Bank in einem Schließfach das Gold lagere, dann befinde ich mich ja in dem System, gegen das ich mich versuche, mit Gold abzusichern. Also es kann ja nur Sinn machen, Gold erstens im Ausland zu kaufen und zweitens dann im Ausland auch zu lagern. Und zwar möglichst weit weg. Ja, ganz klar, nicht in der EU. Wir haben ja hier schon einige Videos produziert zum Thema Gold und natürlich ein Standort, der hier besonders ins Auge fällt, ist Singapur. Ganz klar, weltweit einer der führenden Standorte zur Goldlagerung. Aber es gibt auch andere. Es kommt jetzt gar nicht auf einen bestimmten Standort an. Ja, aber wie gesagt, nur um es zu verdeutlichen, möglichst weit weg. Das ist ja komplett legal. Es ist ja nicht verboten, Gold in Singapur oder irgendwie im Ausland zu lagern. Da gibt es ja auch bisher noch keine Meldepflichten. Irgendwann wird es dann das Vermögensregister geben. Dann wirst du wahrscheinlich dein Gold dort in Singapur dann auch ins europäische Vermögensregister eintragen müssen. Spätestens dann sollte man sich dann überlegen, den Wohnsitz zu wechseln. Und irgendwann wird es vielleicht die Besteuerung der Staatsbürgerschaft geben. Und dann sollte man sich vielleicht überlegen, die Staatsbürgerschaft zu wechseln, damit dir nicht passieren kann, was der amerikanische Präsident gemacht hat mit den Auslandsamerikanern. Denn wer sagt, dass der deutsche Staat nicht auch für Auslanddeutsche bestimmen könnte, ihr dürft kein Gold mehr besitzen? Ich meine, es gibt andere Maßnahmen, die der deutsche Staat machen kann, obwohl du schon seit Jahren im Ausland lebst. Ich meine, der deutsche Staat kann entscheiden, dass du noch deutsche Schenkungssteuer bezahlen musst, obwohl du schon 8 Jahre im Ausland lebst. Obwohl du etwas schenkst,
das keinen Bezug hat zu Deutschland, vielleicht eine Immobilie in Dubai, und dass du diese verschenkst an eine Person, die Deutschland nie betreten hat, zum Beispiel deine Frau aus Dubai, dann kann der deutsche Staat von dir verlangen, noch nach 8 Jahren nach dem Wegzug, hier, du musst darauf in Deutschland Schenkungssteuer bezahlen. Glaubst du nicht, dass der deutsche Staat dir dann auch verbieten kann, Gold zu besitzen, obwohl du schon seit Jahren im Ausland wohnst? Warum nicht? Du bist deutscher Staatsangehöriger. Du fällst in diesem Falle unter deutsche Gesetze. Nun, diese Überlegungen gehen nun vielleicht zu weit und vielleicht ist das auch zu schwarz gemalt. Aber grundsätzlich natürlich die Ausgangssituation, also ich kaufe Gold gegen ein Systemrisiko, dann kann ich natürlich nicht mein Gold in diesem System kaufen oder lagern. Daher mein Tipp an dich: kein Gold in Deutschland kaufen, kein Gold in Deutschland lagern. Du kannst bereits heute damit beginnen, geografisch zu diversifizieren. Du musst nicht auswandern. Du kannst aber schon heute damit beginnen, Gold im Ausland zu kaufen und dort zu lagern. Wie gesagt, ich habe es vorhin schon erwähnt, es ist komplett legal. Es gibt keine Meldepflichten. Natürlich, wenn du das Gold dort verkaufst, musst du möglicherweise den Ertrag dann in Deutschland versteuern, wenn du nicht die Haltefrist beachtest, die du als deutscher Steuerzahler beachten musst, nämlich 1 Jahr. Aber ansonsten eigentlich kannst du das heutzutage hier ganz einfach alles machen. Wir haben eine Liste mit Anbietern, die wir hier empfehlen für die Goldlagerung im Nicht-EU-Ausland. Ich werde zu der Liste nochmal hier in der Beschreibung verlinken. Wie gesagt, mein Tipp an dich: kein Gold, keine Edelmetalle hier bei dir zu Hause, außer vielleicht sehr wenig. Ich meine, wenn du jetzt wirklich an den Worst Case denkst und sagst, okay, wie komme ich aus Deutschland raus? Muss ich irgendjemand mal 5 Silberstücke geben? Also wenn du so denkst, natürlich, dann macht Sinn, ein bisschen, ich sage mal, Handsilber, Handgold vielleicht zu haben, aber größere Mengen natürlich nicht. Wir haben Mandanten, die besitzen kiloweise Gold und Silber. Ein solches Vermögen solltest du garantiert nicht in Deutschland haben. Auch nicht bei dir natürlich im Keller, schon gar nicht im Garten verbuddelt. Also schau, dass du es irgendwie im Ausland dann lagerst und idealerweise natürlich auch im Ausland kaufst. Wenn dich diese Themen interessieren und diese Themen für dich relevant sind und auch du dich damit beschäftigst, geografisch zu diversifizieren, dich ins Ausland hier zu bewegen, zunächst mal vielleicht mit deinem Vermögen und danach umzuziehen, dann lade ich dich ein, jetzt ein Beratungsgespräch zu buchen. Den Link dazu packe ich in diese Beschreibung mit hinein. Wir helfen seit fast 20 Jahren Mandanten dabei, ins Ausland umzuziehen, sich geografisch zu diversifizieren, ihre Steuerlast zu optimieren und ihr Vermögen zu schützen. Ich würde mich freuen, auch dich alsbald zu unseren Mandanten zählen zu können. Bist du Unternehmer, Freiberufler oder Investor? Zieht es dich schon lange ins Ausland? Mach heute den ersten konkreten Schritt in eine Zukunft mit mehr Geld und mehr Freiheit. Buche ein Beratungsgespräch mit Sebastian und seinen Kollegen. Unsere Kanzlei unterstützt Mandanten wie dich dabei, deine Steuerlast legal zu reduzieren, Vermögen aufzubauen und zu schützen und deine persönliche Freiheit zu maximieren. Profitiere jetzt von unserem Fachwissen und unserem Netzwerk. Gehe zu mandatierung.com und werde Mandant unserer Kanzlei.